gut. Ja! Murphy? Sie suchte mit Fingerhüten, suchte mit Bedacht, jagte es mit Zinken und Acht. Johnny, Ladung. Da muss es befestigen. Also. Bushido 2. Wie hieß die Bombe nochmal? Jetzt komm schon, wir müssen los. Der Demolitron. Bombe ist bereit. Saka-Elite Mach, im dass du da Anmarsch. rauskommst, Los, Johnny. weg! Schieß die Kabel durch. Ah, da. Schmeiß die Rotoren an, wir sind gleich da. Hä? Noch nicht fertig. Ich muss das hier noch in ihr Subnet speisen. Scheiße, ich wusste es. Es ging dir nie um Arasaka, oder? Sondern um dein Groupie-Output. Du würdest das nicht verstehen, Rogue. Mach das alleine. Du hast 4 verfickte Minuten, wenn du mitgenommen werden willst. Tür ist offen. Arasaka-Wichser im Anmarsch. Ich lieb dich, Spider. So wie der Rest der Welt. Boah, der ist gut unterwegs. Bist du deppert? Das macht richtig Laune. Na, warte noch. Ich werd schauen. Warte mal, wo müssen da jetzt hin? Da. Boah, lässig, wie mit der. Boah, lässig. Ich bin begeistert. Bin gleich am Zugangspunkt. Kabel rein. So. Netter Eisbrecher. Aus dem Ausland? Kennen wir denn jemanden, der das Subnet-Protokoll umschalten kann? Sehr komisch. Hilfst du uns oder nicht? Weben, Spinnen, Spinnweben. Zeit, ein paar Fliegen zu fangen. Danke, Murphy. Und jetzt noch ein wenig... Heiliger Cyberstrohsack, wir sind im Fernsehen. Und Seht! nun schalten wir zum Arasaka Tower, wo die Evakuierung nach einer Anschlagsdrohung durch eine unidentifizierte Terrorzelle in vollem Gange ist. Die Terroristen erklärten, ein Monument des Konzernkolonialismus stürzen zu wollen. Der Bürgermeister von Night City, Mbole Ebunike, erklärte, dass man jegliche terroristische Handlungen unter der geballten Faust des Gesetzes ersticken werde. Hoffentlich kann unser Korrespondent vor Ort am Arasaka Tower etwas Licht auf die sich verschärfende Situation werfen. Fertig. Und jetzt raus da. Bin schon unterwegs, Mädchen. Nur keine Panik. Hoch, sofort zum Dach, schnell. Ja, ja, leck mich. So, dale. Adam Smasher. Shit. Das ist Adam Smasher. Johnny, lauf! Murphy! Die Tür ist verriegelt, aber die hält nicht lange. Lauf, Johnny, so schnell du kannst. Smasher! Hab's doch gesagt, Johnny Boy. Eines Tages mach ich dich fertig.はい、まだ生きています。わかりました。向かいます。Versuchen wir es nochmal. Deine Komplizen. Wer sind sie? Woher hattet ihr die Spaltmaterialien? Willst du den guten Cop da drüben nicht mal was sagen lassen? Nun sei nicht so.
Welcher Terrororganisation gehörst du an? Woher hattet ihr die Spaltmaterialien? Hey, Opa. Dich kenne ich. 外せ。直接話をする。Mann, was für ein Anblick. Mein Mann starb in diesem Turm. Aber es gibt Schlimmeres als den Tod. Ich wollte nicht, dass er stirbt. なぜこのようなことを Wieso hast du das getan? Um deinem Wahnsinn ein Ende zu bereiten. 人は嘘をつき自分自身を欺く。だが死者は違う。死者は雄弁だが彼らは決して嘘をつかない。死者の言葉にはつつましさがある。始めろ。Und du? Wer bist du? Schwerer als sie aussieht. Hör zu, Alter. Ich habe genau gemacht, was du wolltest. Also lass uns was aus.
荒坂様、お父上の殺害犯を見つけました。この女で間違いありません。はい。1時間後には着くかと。ああ、バカ。レイゼ。くそ、ひどい匂いだ。Hörst du mich? Ich brauche deine Hilfe. Dann was halten denn der aus? Christi zurück. Ich hoffe, du bist mir nicht besser, dass ich dich jetzt ein bisschen allein lassen habe. Aber... Aber die letzten Minuten waren ja doch relativ geil inszeniert, gell? Die Systeme sind ein bisschen kaputt. Ja, wie denn, du Detto? Terminator. Wie, du kippst wieder um. Halt die Augen offen. Fuck. Wir brauchen beide medizinische Versorgung. Gibt es einen Reporter, dem du vertraust? Ich kenne wen. Wir müssen zu einem Reporter. Schnell! Victor. Flickt uns zusammen. Wir müssen irgendwie dorthin. Ruf jemanden an, irgendwen. Okay, schon gut. Guten Tag. Meinen Scannern zufolge sind Sie außerhalb des Versorgungsgebiets. Komm, mich einfach holen. Ich muss zu Mistys Esoterikum. Vor Victors... Sehr wohl. Ein Wagen ist unterwegs. Er sollte in weniger als 20 Minuten eintreffen. Was fällt dir ein? Hey! Der Direct Link ist beschädigt. Bitte führen Sie das Kabel unterhalb des Ohrs ein. Aber nicht zu tief. Das Zwischen Ihren Lymphknoten unter dem Kopfwendermuskel sollten zusätzliche Neuralbuchsen sein. Das nennt man wohl oral. Endlich eine Vene treffe.
stirbt sie. In der Tat. Wenn sie nichts tun, aber auch. Ich glaube, ich habe die Buchsen. Stellen Sie nun eine Verbindung her. Schnell, bringen wir sie rein. Ich schaffe es nicht. Muss mich setzen. Ist das dein Blut? Misty! Blutdruck fällt. Neurogener Schock. Sie stirbt. Ich schneid durchs Hinterhauptbein. Gibt keinen anderen Weg. Damit riskieren Sie... Ich weiß, was ich tue. Ist eigentlich nur um Sie zu schützen, meine Familie und meine Angestellten. Deswegen habe ich mich für weitere Maßnahmen entschieden und die Sicherheitskräfte in Night City verdoppelt. Präsidentin Myers verstand dies als Bruch des Arvin-Abkommens, eine offene Provokation der NUSA und Militech. Sagen Sie mir, was war dann die Ermordung meines Vaters? War das... Wie geht es hier? Noch nicht so gut wie dir, aber es wird jeden Tag besser. Wie? Bist du da drin? Oh, mein Kopf. Wie fühlst du dich? Fuck. Weiß nicht weg. Es dröhnt in meinen Ohren und ich sehe Dinge. Diese Halluzinationen, beschreib sie mir. Blendende Lichter. Es ist laut. Ich bin auf einer Bühne und kann kaum atmen. Ich bin voll von Hass. Dann lasse ich alles raus ins Mikrofon. Aber es bringt nichts. Ich fühle mich nicht besser. Und dann, versprich mir nicht zu lachen, platziere ich eine Bombe im Arasaka Tower. Da gibt es nichts zu lachen. Sie haben mich getötet, weg. Hatte noch nie so eine Angst. Das war zu real. Selbst für einen Wachtraum. Du hast nicht geträumt, wie? Das waren Erinnerungen. Auf diesem Splitter ist ein Persönlichkeitskonstrukt. Deine Träume waren seine Vergangenheit. Moment. Soll das heißen, da ist ein Terrorist in meinem Kopf? In diesem Augenblick? Ganz genau. Johnny Silverhand. Hatte vor etwa 50 Jahren seinen Höhepunkt erreicht. Die AHQ-Katastrophe. Schon mal gehört? Das war er. Er starb wohl in den Trümmern. Ja, aber jetzt gerade ist das nicht das Wichtigste. So hast du mich noch nie angeguckt, Vic. Was ist los? Du hast nicht mehr lang, Kleine. Was sagst du? Der Biochip ist wie eine Zeitbombe und sie tickt. Du hast nicht mehr lange zu leben. Maximal ein paar Wochen.
Silverhands Konstrukt überschreibt dein Bewusstsein, übernimmt nach und nach deinen Körper, bis du irgendwann verschwindest. Wie? Es ist wichtig, dass du das verstehst. Du kriegst mich wieder hin, oder? Weg! Ich wünschte, ich könnte. Aber das übersteigt meine Fähigkeiten bei weitem. Du bist der Beste der Besten, Vic. Warum kannst du mir nicht helfen? Willst du die lange oder die kurze Fassung? Lass nichts aus. Kein einziges Detail. Okay, auf dem Chip ist ein Konstrukt, eine Psyche. Die von Johnny Silverhand. Du hast ihn in deinen Chipslot getan. Nichts passiert, richtig? Bis du tot warst. Eine Kugel in den Kopf von Dexter Deshawn. Aber wie soll man's von sowas zurück ins Leben schaffen? Kleines Kaliber, du hattest Glück. Dank einer weiteren von vielen Fehlentscheidungen von Mr. Deshawn. Die Nanobots des Chips begannen, den Schaden zu reparieren. Dann nahmen sie dich bei der Hand und lockten dich weg. Weg vom Licht. Du bist Dr. Victor und ich bin dein Monster. Perfekt. Deinen Körper kannst du modifizieren, mit Chrom versetzen. Scheiße, du kannst dir sogar einen komplett neuen holen. Aber deine Psyche, das ist eine ganz andere Sache. Aus der Sicht des Biochips sind deine Gehirnzellen ein Tumor, der rausgeschnitten werden muss. Und dein Körper eine leere Hülle für das Konstrukt. Also will dieser Scheiß-Terrorist mich ausradieren und meinen Körper für sich haben? Nicht bewusst. Das passiert automatisch und ist unvermeidbar. Keiner von euch kann es aufhalten. Vic, du hast mich schon so oft gerettet. Wenn du nichts für mich tun kannst, dann... Was verflucht soll ich dann machen? Sag's mir! Bitte! Weg! Ich weiß es nicht, Kleine. Misty? Verlangst zu viel von einem alten Mann wie Vic. Komm, Vi. Bringen wir dich nach Hause. Und dann starb er. Und ich dachte, ich würde sterben. Mit ihm zusammen. Im Schlaf. Der Schlaf ist wie ein Hauch des Todes. Des Unvermeidlichen. Ich weiß nicht mal, ob ich jetzt wach bin. Ich meine, ich könnte schon tot sein, oder? Darauf solltest du dich nicht fixieren, Vi. Verdräng es. Hier, ich habe etwas Medizin für dich. Omega-Blocker. Wenn du sie regelmäßig nimmst, schreitet der Verfall weniger schnell voran. Sie sollte auch deinen Untermieter etwas ruhig stellen. Das Pseudoendotrizin ist von mir. Es beschleunigt den Prozess, setzt den Dämon also praktisch frei. Ich muss mich hinlegen. Hier, ich habe noch was für dich. Das hat Vic aus deinem Schädel gezogen. Ein Glücksbringer? Versprich mir, dass du ein bisschen schläfst, ja? Misty, warte. Weißt du, Jackie... Ja? Er hat immer von dir gesprochen. Sehr oft.
Wir hatten einen Streit, bevor er sich zu diesem Job aufgemacht hat. Er war nicht sauer auf dich. Ich hoffe, das weißt du. Ja. Ich wünschte nur, unsere letzten Momente zusammen wären anders gewesen. Aber jetzt brauchst du etwas Ruhe. Also schlaf. Bitte, schlaf. Ich muss hier raus, verstanden? Und ich töte jeden, der mich aufhalten will. Dich eingeschlossen. Ich brauche eine Kippe. Wo hast du deine? Hab keine. Dann geh und kauf welche. Ich brauche nur eine. Eine letzte. Was zum Teufel, Mann? Was für ein ranziges Joy-Toy habe ich denn da gefickt? Oh, verpiss dich endlich! Ich entschuldige mich nochmal, dass ich jetzt die letzten 30 Minuten nicht viel gesprochen habe, aber ich kannte ja den Prolog schon und wusste, was da auf mich zukam. Wir sehen uns in der nächsten Aufnahme wieder, wenn es heißt, wir laufen mit unserem schizophrenen Double rundum. Genau. Ich hoffe, dass ihr jetzt ein bisschen an Spaß gehabt und das nächste Mal werden wir dann weitermachen mit dem ganzen Quagel, der jetzt noch auf uns zukommt. Bis zum nächsten Mal. Baba!